Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP 14CD. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP 14CD komische Geräusche macht, kann das mehrere Ursachen haben. Oftmals sind es die Lüfter, die Staub angesammelt haben oder sich nicht mehr richtig drehen. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu Überhitzung kommen, was die Lebensdauer deines Gerätes erheblich verkürzt. Um diese Reparatur durchzuführen, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und viel Geduld. Als erstes stellst du sicher, dass der Laptop ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Beginne damit, die Schrauben auf der Unterseite des Geräts zu lösen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald die Schrauben entfernt sind, hebst du vorsichtig die Unterseite des Laptops ab. Hierbei ist es wichtig, dass du sanft vorgehst, um die Clips nicht zu brechen. Nun kannst du den Lüfter lokalisieren, der die Geräusche verursacht. Überprüfe, ob sich Staub oder Schmutz im Lüfterbereich angesammelt hat. Wenn dies der Fall ist, kannst du den Lüfter mit einem Pinsel oder Druckluft reinigen. Sollte der Lüfter defekt sein, musst du ihn vorsichtig abziehen. Achte darauf, die Kabel, die an den Lüfter angeschlossen sind, behutsam zu trennen. Die Schrauben, die den Lüfter halten, sind in der Regel kleine Kreuzschlitzschrauben. Du musst sie vorsichtig herausdrehen, um den Lüfter zu entfernen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den defekten Lüfter entfernt hast, setze den neuen Lüfter an die gleiche Stelle und schraube ihn fest. Schließe die Kabel wieder an und achte darauf, dass alles gut sitzt. Bevor du das Gerät wieder schließt, empfehle ich, einen Funktionstest durchzuführen, um sicherzustellen, dass der neue Lüfter ordnungsgemäß funktioniert. Wenn alles gut aussieht, kannst du die Unterseite des Laptops wieder anbringen und die Schrauben festziehen. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, solltest du deinen Laptop regelmäßig reinigen und ihn in einer staubfreien Umgebung aufbewahren. Wenn du ihn nicht verwendest, achte darauf, dass er gut belüftet ist. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.